So, jetzt habe ich das festgeschraubt. So. Ja, das ist jetzt das Seitenteil und das ist das vordere Teil. So, das ist das Seitenteil, das erste. Und das große hier ist natürlich immer noch das Vorderteil und das ist das zweite Seitenteil, also einmal rechts, einmal links. So, jetzt kommt der Boden. Habe ich jetzt erstmal hier so befestigt. So, damit das auch schön im Winkel ist. Und schon mal geschraubt. Jetzt muss ich nur noch unten schrauben. Und diese Seite. Dann habe ich den Boden schon fertig. Da könnt ihr auch sehen, dass das schön im Winkel ist, schön gerade. So, jetzt ist der Kasten quasi fertig. So. Und dann wird das noch ausgesägt, den Ofen entsprechend Bioethanol, Bioethanolofen wird dann noch draufgelegt, angezeigt und dann ausgesägt, dass er da schön reinpasst. Das Ganze, das wird nachher nochmal, wenn das alles ausgesägt ist und alles soweit fertig ist, dann kommen diese Steinplatten außen natürlich, das ist jetzt innen, das habe ich jetzt nur einfach mal so draufgelegt. Die werden dann außen angebracht. So, ich habe das jetzt vorne noch ausgeschnitten, dass der da auch reinpasst. Und jetzt gucken wir mal hier hinter. Das ist dann festgeschraubt. Da und unten. Natürlich beide Seiten. So und so. So sieht das dann aus. Ja, und jetzt muss ich das noch verkleiden. Und dann kommt das an die Wand gestellt. Noch einmal verschraubt, dass der nicht umkippen kann. Und dann ist auch schon fertig. Aber erstmal mache ich gleich noch die Verkleidung dran. Jo, das geht ja gar nicht so schwer. Das sieht auch schon gut aus, finde ich. Erstmal der Anfang. Ja, klasse, klasse.
So, die Front ist jetzt fertig. Und sieht klasse aus. So, jetzt habe ich das fertig. Alle Seiten. Kann man, glaube ich, ganz gut sehen. Ja, super geworden. Ich mache nachher nochmal das Feuer an, dann kann man das noch besser sehen. Aber ich bin damit zufrieden. Richtig klasse. So, jetzt ist alles fertig und brennen tut er auch. Funktioniert alles. Sieht super aus, gefällt mir sehr, sehr gut.